सल्ले अला अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
अक्सरियत उन लोगों की है जो पैदाइशी अहमदी हैं या वो लोग Die meisten Ahmadis, die hier leben, sind solche, die gebürtige Ahmadis sind oder jene, in deren Häusern schon seit ihrer Kindheit die Ahmadiyyat kamen und sie sind in einer Ahmadi-Atmosphäre aufgewachsen. Und die meisten von ihnen sind pakistanischer Herkunft, die in diesem Land aus dem Grund die Erlaubnis bekommen haben, hier zu leben und hier Bürger sein zu können, weil sie hierher gekommen sind und gesagt haben, dass sie in Pakistan nicht die Gelegenheit haben, frei ihrem Glauben nach den Lehren des Islams nachzugehen. Es wird auch viele geben, die direkt von irgendwelchen Verfolgungen zu tun hatten. Die meisten von ihnen haben also hier die Barmherzigkeit der Regierung genießen können, weil sie sich selbst als Ahmadis bezeichnen. Dieser Aufruf, ein Ahmadi zu sein, erfordert von ihnen gewisse Verantwortungen. Und aus dieser Verantwortung sind auch solche Ahmadis nicht ausgeschlossen, die aufgrund von ihrem Wissen oder ihrer Fachexpertise in diesem Land gekommen sind und deswegen hier Fuß gefasst haben, um ihre Bildung, die sie genossen haben, weiter zu verbessern und eine Karriere zu starten. Und sie sind solche Menschen, die sich mit der Ahmadiyya Muslim Jamaat in Verbindung setzen. Genauso gibt es neue Ahmadis, Naumobain, die das Bait abgelegt haben und in die Jamaat deswegen eingetreten sind, weil sie eine Überzeugung über die Wahrhaftigkeit des Anspruchs des weißen Messias al-Islam erlangt haben. Und nach dem Bait sind auch sie verpflichtet, die Verantwortungen dieses Treueeids zu erfüllen. Allah hat auch solchen Menschen, wird solchen Menschen nicht deswegen aus ihrer Verantwortung rausnehmen, weil sie gesagt haben, dass sie alte Ahmadis oder gebürtige Ahmadis gesehen haben, wie sie dies oder jenes taten. In diesem Zeitalter gibt es für unsere Erziehung und die Erklärungen des verheißenen Messias al-Islam, der Sunna und der Hadith, das alles ist wichtig, um sich diese anzueignen, diese zu lesen. Und jeder Ahmadi und jeder Mensch hat diese Dinge, jedem Menschen stehen diese Dinge zur Verfügung. Deswegen gibt es keine Ausrede, die jemand herausholen kann. Aber alte Ahmadis möchte ich insbesondere auch sagen, dass ihre Vorbilder, und wenn jemand wegen ihrem falschen Vorbild etwas Falsches tut, dann werden sie selbst auch an seiner Sünde beteiligt sein. Deswegen hat Allah doch die alten Ahmadis sehr gesegnet, dass sie die Möglichkeit bekommen haben, dass ihre Vorväter die Ahmadiyyat anerkannt haben und akzeptiert haben, oder dass sie bereits in ihrer Kindheit die Möglichkeit hatten, die Ahmadiyyat zu akzeptieren. Und durch die Segnungen Gottes sind sie hierher gekommen und haben eine bessere Situation vorgefunden, eine bessere Atmosphäre vorgefunden. Und diese dürfen sie nicht vergessen. Und sie dürfen nicht vergessen, dass dies mit der Güte der Jamaat geschah. Und als Dankbarkeit gegenüber der Jamaat sind sie verpflichtet, dass sie große Veränderungen in sich selbst hervorrufen, spirituelle Veränderungen in sich selbst hervorrufen.
und dass sie auch ihre Kinder und Kindeskinder so erziehen, dass sie diese Güte nie vergessen und dass sie ihre Kinder auch ermahnen, dass dies die Güte der Jamaat ist, die Allah ihnen erwiesen hat und was ihre Verantwortungen diesbezüglich sind. Und dass ihre Vorväter in die Jamaat eingetreten sind und so den Treueeid, den sie geleistet hatten, wie wir diesen Treueeid jederzeit vor unseren Augen halten müssen und diesem treu sein müssen. Die wirtschaftliche Sicherheit, die sie hier haben, auch der gegenüber müssen sie dankbar sein und wir müssen auch als Dankbarkeit diese Lehre unseren Kindern weitergeben und ihnen sagen, dass wenn ihr jetzt gut gebildet seid und wenn ihr die Möglichkeit bekommen habt, euch Bildung anzueignen, dann sollt ihr dankbar gegenüber Gott sein und immer mit dem Nizam Jamaat verbunden bleiben, fest verbunden bleiben. Ihr müsst immer mit dem Khilafat Ahmadiyya treu und gehorsam verbunden bleiben. Und genauso ist es die Aufgabe eines jeden Ahmadis, wenn er sich selbst als Ahmadi bezeichnet, dass er jederzeit eine feste Bindung mit dem Nizam Jamaat aufbaut und dass er verpflichtet ist, dem Khilafat Ahmadiyya treu und gehorsam zu bleiben, denn das hat er bei seinem Treueeid und Bait versprochen. Es ist die Segnung Gottes, vor allem die neuen Ahmadis und jene, die mit voller Überzeugung und selbst gesehen haben, die Wahrhaftigkeit des Messias des Islam verstanden haben und diese akzeptiert haben, dass sie ihren Treueeid und ihr Versprechen und ihre Bedingungen auch immer wieder darüber nachsinnen. Ich bekomme viele Briefe. Aber viele solcher Menschen, die gebürtige Ahmadis sind oder deren Eltern und Vorväter die Ahmadiyyat akzeptiert haben, als sie noch Kinder waren und die in weltlichen Angelegenheiten sich verfangen haben, weder denken sie über die Bedingungen des Bait nach, noch verstehen sie, was es bedeutet, den Treueeid zu leisten, noch haben sie die Gütererweisungen Gottes vor ihren Augen, die aufgrund der Ahmadiyyat geschehen sind. Obwohl heute überall durch MTA auch das Bait nachverfolgt wird und gehört werden kann, und sie versuchen aber nicht, den Geist des Bait zu verstehen und diesem Folge zu leisten. Genauso versuchen sie nicht, eine feste Bindung mit dem Khilafat so aufzubauen, wie es sein sollte. Und ich rede nicht nur von den Flüchtlingen, die hierher kommen, sondern alle Arten von Ahmadis. Ich habe die Flüchtlinge deswegen genannt, weil vor mir eine Mehrzahl von solchen Menschen sitzt, die Flüchtlinge sind oder heute einen besseren Status erlangt haben und deswegen, weil sie sich als Ahmadis bezeichnen. Aber dennoch gibt es überall solche Menschen und in jeder Gruppe gibt es Menschen. Und wenn jeder sich selbst überprüft, dann wird er selbst sehen, wo er steht. Ich möchte nur eine Bedingung des Bait nennen, damit wir selbst uns überprüfen. Und Sie sollten dies nicht oberflächlich betrachten, sondern darüber nachdenken und sich selbst überprüfen. Wenn Ihre Selbstkontrolle positiv ist und ja, bejaht werden kann, dann sind Sie glückselig. Jene Menschen, die
dies bejahen können und sie können die Segnungen Gottes in sich aufnehmen. Doch wenn sie schwach sind, dann müssen sie sich reformieren. In der 10. Bedingung des Bait hat der verheißene Messias a.s. gesagt, dass der Treueeid leistende, der Bait leistende versprechen wird, dass er mit mir, diesem demütigen Menschen nur für Gott in jeder Hinsicht gehorsam sein wird und bis zu seinem Tode darauf so sein wird, dass die Bindung zu mir nicht vergleichbar ist mit irgendeiner Bindung oder Treuebindung oder dienende Bindung, die er mit irgendjemandem hat. Das sind die Worte des verheißenen Messias al-Islam, die uns dazu ermahnen, dass wir die Verantwortung haben, eine feste und liebevolle Bindung mit dem verheißenen Messias al-Islam einzugehen. Er nimmt uns diesen Eid ab, dass ihr für Allah mich so sehr lieben werdet und eine Bindung und Beziehung eingehen werdet und brüderlich sein werdet. Er nimmt uns den Eid ab, dass ihr versprecht, dass ihr allen seinen Geboten, für die er geschickt wurde von Gott, alle Dinge, die er im Lichte der islamischen Lehre uns gibt, dass wir dem Folge leisten werden und dass wir nicht nur daran glauben werden, sondern dass wir nicht nur vollständig gehorsam sein werden, sondern bis zum letzten Atemzug versuchen werden, dieses zu befolgen. Und auch der Eid, dass diese Bindung eine solche Natur haben wird, die nicht vergleichbar ist mit irgendeiner anderen Bindung in der Welt und die nicht vergleichbar ist mit irgendeiner Bindung, die er eingeht aufgrund von einer Treue oder aufrichtigen Treue. Noch kann man dieses Beispiel vorfinden in irgendeiner Beziehung, in der der Mensch irgendjemanden wegen der Güte, die er ihm erwiesen hat, treu ist. Dieses Gelübde, dass wir in dieser Welt nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam den verheißenen Messias al-Islam lieben werden und den Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, das sind die Niveaus und die Ränge, die wir erlangen müssen, wenn wir das Bait des verheißenen Messias al-Islam geleistet haben. Dann müssen wir eine Bindung mit ihm eingehen, eine Beziehung mit ihm eingehen. Und jeder muss sich selbst überprüfen. Haben wir diese Ränge erlangt? Oder wenn weltliche Dinge vor unseren Augen kommen und weltliche Vorteile vor unseren Augen sind, dass wir all dies vergessen? Dass weltliche Beziehungen und weltliche Mittel und Ziele diesen Gehorsam und diese Treue im Schatten werfen? Ein Mensch tut irgendetwas nur, weil er daraus einen Vorteil erzielt, oder, wenn es nicht seinem Willen entspricht, weil er Angst hat vor irgendetwas oder irgendjemandem. Es gibt Menschen, die aufgrund von Furcht etwas tun, weil sie sonst gefragt werden und vielleicht bestraft werden. Oder sie tun dies aus Liebe und aus Treue gegenüber jemandem. Wenn wir verstehen, was der Glaube und die Religion ist, dann werden wir alles, was der Glaube uns sagt, mit Liebe und Treue tun. Und mit diesem Gefühl werden wir diese angehen. Der verheißene Messias a.s. verlangt also von uns,
dass wir dieses Gefühl wachsen lassen, wenn wir sein Bett geleistet haben, wenn dieser Gehorsam und diese Treue vorhanden ist, und solange diese nicht vorhanden ist, dann werden die Ermahnungen, die getan werden, nichts bewirken können. Und man wird nicht versuchen, diesem Folge zu leisten. Wenn ihr also diesen Ermahnungen Folge leisten wollt und euren Treueeid erfüllen wollt, dann müsst ihr eure Treue und das Niveau eurer Treue erhöhen. Kann ein Ahmadi sich vorstellen, dass der verheißene Messias ﷺ irgendetwas gesagt hat, was nicht dem Koran oder der Praxis des heiligen Propheten entspricht? Sicherlich nicht. Wenn das die Antwort ist, dann muss jeder Ahmadi verstehen, was Maruf Itaat bedeutet. Maruf Gehorsam bedeutet, dass ihr eure Liebe zu einem Höhepunkt wachsen lässt und vollkommenen Gehorsam leistet. Und völliger Gehorsam kann nur dann geschehen, wenn derjenige, dem man gehorsam ist, wenn man seine Gebote sucht und versucht, diese zu finden, was er alles getan und gesagt hat. Es ist also unsere Pflicht, dass alles, was der verheißene Messias al-Islam an uns verknüpft hat, alle Erwartungen, alle Gebote, die er getan hat, dass wir diese suchen und dass wir versuchen, diesen zu folgen. Sonst wird dies bloß ein Lippenbekenntnis sein, dass wir alles gehorchen. Und wenn wir die Dinge gar nicht kennen, was der verheißene Messias Islam gesagt hat, wie können wir dann diesen Folge leisten? Wenn wir also Ahmadis sind, dann haben wir auch die Bedingung, dass wir unsere Bildung auch erweitern, dass wir uns Wissen aneignen für Gott und jene Beziehung, die wir vor Gott eingegangen sind, dass wir für das Wohlgefallen Gottes diese Beziehung stärken und treu und aufrichtig sind und unser Leben demgemäß gestalten. Der verheißene Messias ﷺ hat der Jamaat gewisse Ermahnungen gegeben und Erwartungen an sie geknüpft. Diese finden wir in verschiedenen Büchern und Anweisungen, die er getan hat. Ich werde davon einige Ihnen vorlegen. Der verheißene Messias ﷺ sagt, unsere Jamaat sollte so sein, dass sie nicht bloß Lippenbekenntnisse hervorbringen, nicht nur oberflächliche Dinge sagen, sondern dass sie den wahren Sinn und die wahre Absicht des Bets erfüllen. Was ist die wahre Absicht des Bets? Daraufhin sagt der verheißene Messias al-Islam, dass man sich selbst innerlich reinigt und verändert. Das geschieht nicht nur durch irgendwelche Diskussionen, sondern es geschieht durch innere Veränderungen. Wenn ihr keine inneren Veränderungen hervorwirkt, dann besteht kein Unterschied zwischen euch und den anderen Menschen. Der verheißene Messias sagt, jeder Mensch soll selber seine Last tragen und sein Versprechen erfüllen. Man kann also nicht nur erwarten, dass man nur seine Lehre verändert und die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam akzeptiert und die richtigen Fragen beantworten kann und andere stilllegen kann. Das alles bringt überhaupt nichts, wenn wir in unseren Taten keine Änderung hervorgerufen haben. Wenn unser innerer Zustand nicht besser geworden ist. Der verheißene Messias al-Islam sagt, für die Veränderung eures Wesens sollt ihr viel versuchen und tun. Im Namaz sollt ihr Gebete verrichten. Durch Sadqat sollt ihr dem Gebot Folge leisten. Walladhina jahadu fina. Was ist Walladhina jahadu fina? Nämlich Allah Ta'ala sagt, diejenigen, die auf meinem Wege versuchen und sich anstrengen, was passiert mit ihnen? Lanahdiyannahum subulana. Wir leiten diese Menschen recht auf unseren Wegen zu uns. Dies hat der verheißene Messias Islam weiter erläutert und gesagt,
Wie kann dies passieren, dass jener Mensch, der schwach ist, dass er genauso von den Segnungen Allahs profitieren kann wie andere, wenn er schwach ist und nichts tut? Wie kann dies sein, dass er von den Segnungen Gottes profitiert, wie jener, der mit seiner Vernunft und mit seiner Kraft und mit seiner Treue und Aufrichtigkeit ihn sucht, Allah sucht? Wenn der verheißene Messias uns dies sagt und ermahnt, dass wir ihm gehorchen müssen und ihm folgen müssen und dass wir unseren Bund der Gehorsamkeit mit ihm eingehen müssen, dann deswegen, weil er uns zeigt, was die Wege sind, die zu Gott führen und wie wir die Segnungen Gottes erlangen können und wie wir ein Teilhaber dieses Segens sein können. Wir müssen unsere Gebete zeitig und richtig verrichten. Wir müssen die Liebe Gottes in uns annehmen und auch Sadqa und Spenden entrichten. Das heißt, der Gehorsam gegenüber ihm lässt unsere Bindung mit Gott stärker werden. Und der verheißene Messias Islam sagt, ihr sollt auf 2 Dinge achten. Erstens, ihr sollt wahre Vorbilder für die Muslime werden. Und zweitens, ihr sollt die Vorzüge des Islams in der Welt verbreiten und Tabligh machen und die Botschaft verbreiten. Wenn unser eigenes Wissen schwach ist, wenn unsere eigenen Vorbilder und wenn unsere eigene Situation besorgniserregend ist, wie können wir dann Vorbilder zeigen als wahre Muslime? Wie können wir dann die Botschaft des Islams und die Vorzüge des Islams weitertragen für die Welt und diese verbreiten? Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, unsere Jamaat sollte diese Sorge verstehen und das halt zu ihrer größten Sorge machen, ob sie rechtschaffen sind oder nicht. Das muss unsere größte Sorge sein. Dies braucht nicht großartig erklärt zu werden, sondern jeder kann sich selber überprüfen, ob die Sorgen der Welt größer sind oder die Sorgen des Glaubens und der Religion. Und nicht nur für sich selbst, sondern auch für die Kinder muss diese Sorge da vorhanden sein. Nicht, dass wir die Gottesfurcht und die Rechtschaffenheit, wir müssen überprüfen, ob wir die Gottesfurcht und die Rechtschaffenheit als Priorität gesetzt haben oder weltliche Dinge, die uns dann Gott an zweiter Stelle legen. Der verheißene Messias Islam sagt, ihr sollt in euren alltäglichen Angelegenheiten euch auch beschützen vor falscher Wut und falschem Zorn. Auch das gehört zur Taqwa. Jene Menschen, die durch Kleinigkeiten wütend und zornig werden, sollten sich selbst überprüfen. Auch sie sind weit von Taqwa entfernt. Ich habe diese Ermahnungen vor ihnen getragen, die der verheißene Messias uns gegeben hat. Das sind die Dinge, wenn wir darüber nachsinnen, dann werden wir die Liebe und die Aufrichtigkeit zum verheißenen Messias Islam wachsen lassen. Wie und mit welchem Schmerz der verheißene Messias Islam besorgt war, um uns zu beschützen. Mehr als ein Vater hat er sich um uns gesorgt und besorgt. Er hat sich mehr als eine Mutter für uns hat er Unruhe gezeigt. Er hat uns immer wieder ermahnt, dass wir auf irgendeine Art und Weise dies verstehen und dass wir uns vor falschen Wegen befreien und Gottes Wohlgefallen erlangen. Diese Sorge und diese Liebe, die der verheißene Messias getan hat und an den Tag gelegt hat, danach gibt es keinen Grund, dass irgendein Ahmadi auf der Welt
nicht nach den höchsten Niveaus der Treue gegenüber dem verheißenen Messias al-Islam sucht, damit er sich selber und sein Diesseits und Jenseits beschützen kann. Genauso ist es eine Segnung Gottes, dass er nach dem verheißenen Messias al-Islam uns das Khilafat gegeben hat. Und auch das Nizam al-Khilafat muss diese Aufgabe weitertragen, die Allah dem verheißenen Messias al-Islam gegeben hat. Dazu müssen wir eine Treue gegenüber dem Khilafat entwickeln und unsere Reise zu unserem Ziel weiter voranführen. Wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, dass es für uns wichtig ist, Vorbilder als wahre Muslime zu werden und die Botschaft des Islams in der Welt weiterzutragen. Dies geschieht mit der Hand des Khalifatul Masih, und jeder Ahmadi verspricht an seiner Hand dieses Bait und dieses Versprechen, und auch dieses Versprechen einzuhalten ist genauso wichtig. Und alle Anweisungen, die vom Khilafat kommen, alle Ermahnungen, die vom Khilafat kommen, alle Programme, die vom Khilafat ausgetragen werden, diesen Folge zu leisten, ist wichtig, um diese Treue zu wahren und dieses Versprechen zu erfüllen. Beim Bait verspricht jeder Ahmadi, dass er diesen Bedingungen des Baits Folge leisten wird. Und alles, was der Kalif sagt, alle Maruf-Entscheidungen, dass er diese befolgen wird. Und wie ich gesagt habe, dass auch die Aufgaben des Khalifatul Masih genauso sind wie die Aufgaben des verheißenen Messias al-Islam und dass sie diese weitertragen. Die Botschaft des Islams in der ganzen Welt weitertragen. Jeder Ahmadi, wenn jeder Ahmadi gemäß dieser Denkweise sich weiterentwickelt, nur dann kann er wahren Gehorsam zeigen. Und nur dann kann sich die Einheit der Jamaat zeigen. Nur dann können wir die Wege des Tablighs beackern. Wenn jeder sagt, dass er eine feste Beziehung zum verheißenen Messias hat und ihm gehorcht und sich selber die Wege anbahnen wird, dann kann er niemals Erfolg haben. Dieser Erfolg kann niemals kommen, wenn jeder selbst sich diese Wege ebnet. Die Schönheit der Jamaat Ahmadiyya besteht darin, dass wir das Nizam al-Khilafat haben und jene Beziehung, die jeder Ahmadi zum verheißenen Messias al-Islam hat, deswegen, weil er der wahre Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Diese Bindung und Beziehung muss auch für das Khilafat gelten. Vorgestern war die Grundsteinlegung von Al-Mira Moschee und dort habe ich über die Moschee auch einiges gesagt, über die Lehre des Islams und über die Wichtigkeit der Moschee und die Verantwortungen der Ahmadis. Und daraufhin hat eine Frau, die als Gast da war, gesagt, dass die Worte des Kalifen sehr schön sind, aber mich interessiert, ob diese Ahmadis, die hier leben, inwieweit sie diesen Folge leisten. Und ob sie mit Frieden und Liebe leben und diese Liebe versprühen oder nicht. Auch die Menschen schauen auf sie. Deswegen müssen sie sich verändern und sich selbst überprüfen, sich einer Selbstkontrolle unterwerfen. Die Leute werden jetzt wegen dem Khilafat noch mehr auf sie schauen. Und es reicht nicht bloß versprochen zu haben, sondern für sich selbst und um seine eigene Reform und für das Tabligh brauchen sie Taten. Auf jeder Ebene und in jeder Hinsicht müssen sie ihre Einheit wahren. Und das geschieht, indem sie an einer Hand auf einer Hand folgen, und da müssen sie dem Khilafat gehorsam sein. Und die Ahmadis sind die glückseligen Menschen dieser Zeit, dass Allah auf der einen Seite ihnen diese modernen Mittel gegeben hat und auf der anderen Seite auch die Ahmadis mit diesen Dingen gesegnet hat und die Jamaat diese Mittel für die Verbreitung des Glaubens benutzen, sei es Fernseher, Internet, Webseiten, in denen die heute die Schriften und die Worte des verheißenen Messias Islam vorhanden sind und wir jederzeit Zugang dazu haben.
Und in vielen großen Sprachen wird dies auch übersetzt und man kann dies hören und sehen und lesen. Und auf der anderen Seite sehen wir, dass auch wir die Gelegenheit haben, die Ansprachen des Kalifen der Zeit zu lesen, nachzulesen, welche die Erklärungen des Koran, des Hadith und der Worte des verheißenen Messias des Islam sind und welche daraus schöpfen. Und durch MTA wird dies auf der ganzen Welt verbreitet. Das ist ja eine Sache, die eine neue Einheit geschaffen hat. Und jeder von ihnen muss dies verstehen und jeder braucht dies und benötigt dies, dass er mit der MTA eine Bindung eingeht, damit er auch zu dieser Einheit wird. Wir sehen, dass wöchentlich mindestens die Freitagsansprache gehört werden muss. Jedes Haus muss sich selbst überprüfen, ob jede Person im Haushalt diese Freitagsansprache gehört hat oder nicht. Wenn die Frau dies hört und der Ehemann nicht, dann bringt dies auch nichts. Und wenn der Vater dies hört und die Mutter oder die Kinder nicht, dann bringt dies auch nichts mehr. Diese Organisation einer Einheit, die Allah uns gegeben hat, durch die wir zu einer Zeit auf der ganzen Welt und in jeder Ecke der Welt die Worte des Kalifen der Zeit weitertragen können und seine Worte weitergeleitet werden. Jeder Ahmadi muss ein Teil dessen werden und muss sich darum bemühen. Wenn sie nicht wissen, was gesagt wird, wie können sie dann Gehorsam leisten? Sie können nur dann Gehorsam leisten, wenn sie auch diesen Worten lauschen. Und diese müssen sie suchen und verstehen. Jene Worte, jene Dinge, denen sie gehorchen müssen. Sonst bleibt dies nur ein Lippenbekenntnis und bloße Versprechen beim Ijtima oder beim Bet. Geben wir bekannt, dass alles, was sie sagen, dass wir allen Maruf-Entscheidungen befolgen werden, sei es Mann oder Frau, oder dass wir für die Festigung des Khilafats uns bemühen werden. Es ist unser Gebet, dass jedes Haus und jedes Haushalt sich darum bemüht, jeder Mensch sich darum bemüht und die Mittel, die Allah für unsere Erziehung uns geschaffen hat, dass wir diese auch nutzen. Und nicht nur die Erziehung, die Allah uns gegeben hat, sondern auch die Verbreitung der Lehre des Islams geschieht dadurch, wenn aus irgendeinem Grund die Live-Ansprache nicht gehört wurde, dann kann man auch diese nachhören im Internet, auch andere Programme und vor allem die Freitagsansprache und die wichtigen Programme. Möge Allah allen die Kraft geben, dass wir auf der einen Seite eine enge und liebevolle Beziehung zum verheißenen Messias aufbauen und auf der anderen Seite genauso mit dem Khilafat eine feste Beziehung eingehen und solche Vorbilder des Gehorsams an den Tag legen und dass diese Gehorsamkeit und diese Beziehung dann auch uns ermöglicht, gemäß dem Hadith des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass wir ihm gehorchen und dass wir so Allahs gehorsame Menschen werden, die sein Wohlgefallen erlangen. Möge Allah allen dazu die Kraft geben. Nach den Gebeten werde ich ein Janaza Raib verrichten von Murabbi Silsila Hafiz Muhammad Iqbal Waraij Sahib. Er ist am 2. Oktober in einem Unfall im Alter von 49 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Am 2. Oktober war er alleine in Chaknau, Banyar, unterwegs, um seinen Onkel zu treffen. An der Schranke hat er nicht gesehen. Dann kam ein Zug und wurde erfasst. Man hat keine Verletzungen gesehen von außen hin, auch die Polizei war da und auch der Krankenwagen war da. Aber
er konnte nicht wiederbelebt werden und verstarb. Hafiz Sahib, Hafiz Muhammad Iqbal Sahibs Großvater hieß Chaudhry Fazl Ahmad Sahib. Sein Urgroßvater war der Gefährte des Verheißten Messias des Islam, Chaudhry Allah Bakhsh Sahib. Im Jahre 1901 hat sein Urgroßvater das Bett gemacht. Und der Verheißene Messias des Islam hatte seinen Urgroßvater, der Rasul Bakhsh hieß, Allah Bakhsh genannt. Chaudhry Muhammad Zafrullah Wadaid Sahib machte auch Waqf und hat in Rabwa gedient. Murabi Sahib, Hafiz Sahib, hat seine Bildung in Rabwa erlangt. Danach machte er Hifz und dann ging er in die Jamia Ahmadiyya und machte Arabisch Fazl und Urdu Fazl. Abschluss. In Pakistan hat er an verschiedenen Stellen gedient. Er war auch Secretary Kafalat Yatama, für die Waisen zuständig. Er hat 5 Kinder, 3 Töchter wurden bereits verheiratet, 2 kleine Kinder, 17 und 10-jährig. Und sein Bruder Tahir Mehdi Imtiaz Sahib ist auch Murabi Silsila und Manager der Ziaul Islam Press in Rabwa. Aber aufgrund der Ermittlungen gegen Al-Fazl ist er im Gefängnis. Möge Allah ihn dort befreien. Denn die Gerichte sind auch sehr feige und der Richter hat erst positiv entschieden und dann aufgrund der Maulvis hat er das zurückgenommen. Möge Allah alle diese Ahmadis befreien. Genauso in Sadr Jamaat Mahbub Ahmad Rajeki Sahib, er schreibt, dass im Jahre 2003 in Sadullahpur, als die Jamaat-Situation sehr furchterregend war, kam Chaudhry Iqbal Sahib hierher und er sprach auch mit den Nicht-Ahmadis, die Feinde waren, und die Feinde hörten auf mit ihrer Feindschaft. Vielmehr ein Oberhaupt dieser Feinde entschuldigte sich sogar. Und er war ein sehr Mensch, der gute Beziehungen hatte, pflegte. Es ist aber eine andere Sache, dass in Pakistan aufgrund der Angst und Furcht vor dem Mullah und der Gesellschaft ein Großteil der Menschen, trotzdem, dass sie die Ahmadiyyat mögen oder zumindest nicht glauben, was über die Ahmadiyyat gesagt wird, aber sie trauen sich nicht, dies zu sagen. Aber es gibt manchmal auch Mittel in kleinen Dörfern, wo dies passiert, wo dann die Menschen auch offen etwas sagen. Er arbeitete dort im Büro und ein Mitarbeiter, Majid Sahib, hat gesagt, dass überall, wo Hafiz Sahib als Murabi Silsila war, bis zum Ende den Kontakt pflegte und die Menschen zu ihm kamen und er ihnen auch half. Er hatte auch die Besonderheit, dass er das Geld der Zentrale immer versuchte, richtig auszugeben. Und für die Witwen und für die hat er Häuser errichtet. Und er versuchte auch mit wenig Geld viel zu errichten. Und als er dann dort beim Bau war, ging er selbst dorthin und half den Arbeitern bei ihrer Arbeit. Unser Khalid Saab vom Russian Desk sagt, dass er sein Klassenkamerad war. Und er war ein sehr Mensch, der vor allem die Gäste immer ehrte und pflegte. Und er hatte einen großen Wunsch, Tabligh zu machen. In Saudullah oder Sadqabad, als er dort arbeitete, gab es eine russische Firma, die dort arbeitete. Und obwohl er die russische Sprache nicht beherrschte, machte er Tabligh. Und
da Khalid Sahib dort auch in Russland Russisch gelernt hat, hat er von ihm auch Russisch gelernt, von Khalid Sahib, und selbst einige Wörter gelernt und hatte dies auch immer aufgeschrieben gehabt in Urdu, damit er Tabligh machen konnte. Das war sein Eifer des Tabligh. Möge Allah allen Murabbiyan die Kraft geben, dass sie durch neue Wege Tabligh machen, egal wie die Situation im Land ist, dass sie versuchen, diese Wege aufzusuchen und zu begehen. Möge Allah Hafiz Sahib gnädig sein und seine Ränge erhöhen und ihm vergeben und seiner Familie, seinen Kindern, seiner... Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.